Ich wollte den schon vor 1,5 Stunden sagen. Aber ich war mir nicht sicher, ob ich jetzt meinen Mund auftun soll. Ob das von mir kommt und ob das wirklich die Stimme Gottes war. Und ich habe heute eine große Kraft des Bösen hier gespürt. Er wollte diesen Saal in Beschlag nehmen, diese Gemeinde. Ich habe das gespürt, unvorstellbar, wie noch nie vielleicht in meinem Leben. Und ich sage euch auch warum. Ich habe diese Kälte gespürt, bis in meine Knochen. Logisch, es versteht jeder. Ach so, vorbe da provanes. Facciamo tempo do scil gente pure copala. Igen turales abidas ko dizor. Etwas dizor bin die Karte. Verspürte den Geist, die gottesierte Kraft. Aber es war eine Kälte kurz vorhanden, sagt der Bruder. Das ist die Gottesvision, die er hatte. Es war kurz eine Kälte vorhanden. Und diese Kälte wollte nicht, dass hier eine Freude aufkommt. Und diese Kälte wollte nicht, dass hier das Wort Gottes sich manifestiert. Und unser Bruder verspürte direkt diese Kälte. Und auf einmal kam diese Stimme. Gemeinde aus Wien. Fürchtet dich nicht. Bruder, Schwester. Fürchtet euch nicht. Welche Probleme du auch hast. Fürchte dich nicht. Denn wer dich zum Erschrecken bringen will, er besitzt keine Macht mehr über dir. Ich bin dein Gott. Ich bin Jesus Christus. Mein Blut ist vergossen wegen dir. Und ich habe für dich bezahlt. Und wie der Bruder schon sagte, aus meines Vaters Hand wird niemand und nichts wird dich mehr aus meiner Hand nehmen können. Und deshalb möchte ich dir sagen, lieber Bruder, liebe Schwester, mächtige Gottesdienst, das kann Deutsch ist. Tista mächtige Gottesdienst, das kann Deutsch ist. Der mächtige Gottesdienst, das ist. Wisst ihr auch warum? Der Widersacher wollte heute hier Arbeit tun. Der heute ist unser Herr auferstanden. Halleluja. Heute ist unser Herr auferstanden. Und heute, vor mehr als 2000 Jahren, hat diesen Teufel besiegt. Und diese Angst wollte heute der Widersacher, dass er wieder uns bringen will. Aber ich sage es, was liebe Geschwister. Jetzt verstehe ich wieder. Ich verstehe diese Wärme. Ich verstehe diesen Geist. Jetzt ist dieser Geist anwesend. Der ist jetzt mit uns. Er hat Jetzt hat sich der Himmel geöffnet. Herr, wir möchten dir danken. Herr, wir möchten dir noch einmal sagen, wahrlich, ich möchte nur deinen Willen getan haben. Und alles, was ich jetzt gesagt habe, ist nicht von mir, sondern von ihm. Und es ist kein Wort von mir. Ich sage es noch einmal, liebe Geschwister. Gemeinde Wien, fürchtet euch nicht. Finko, lieber Bruder, für dich. Dösche, hab keine Angst. Günther, fürchte dich nicht. Brüder, verzagt nicht. Du befürchte dich nicht. Denn Gott ist mit uns. Denn Gott ist der für uns gestorben ist. Und heute ist er lebendig und ist mitten unter uns.
Verspürt ihr jetzt seine Gegenwart? Halleluja. Versteht ihr jetzt die Gegenwart und seine Präsenz? Verspürt ihr jetzt die Gegenwart? Auf einmal ist es hat sich erfüllt. Man spürt seine Gegenwart. Auch dir sagt Gott, fürchte dich. Ich möchte euch dann diese Botschaft noch bringen. Ich danke Gott, dass er mir die Kraft gegeben hat, mich zu erheben und euch das jetzt hier zu sagen. Denn ich war schon mehr wie 1,5 Stunden jetzt hier und hatte einen Kampf mit mir, dass ich das euch jetzt sage. Nicht mit mir. Es war ein Kampf mit dem anderen. Ich sage euch, was los war. Dieser Tag. Es ist hier mit irgendwem was geschehen. Was Großes. Und nur derjenige Mensch weiß das jetzt. Wer Gott jetzt berührt hat. Wer er jetzt auserwählt hat. Ich sage euch, was es ist. Ich wollte heute den Bruder nicht hören. Mir war so, als wenn er irgendwas immer im Kreis redet. Und es ging nicht und nicht die Botschaft in meinen Kopf rein, in meinem Herzen. Ich weiß auch jetzt warum. Der Widersacher wollte wieder probieren. Er dachte, er hat wieder Kraft, doch Gottes Kraft ist allmächtig. Und deshalb, liebe Geschwister, sage ich, öffnet eure Herzen. Hört mit den Ohren eures Herzens. Und seht mit Augen eures Herzens. Und fürchtet euch vor nichts. Ich mache mir keine Sorgen. Egal was geschieht. Egal was in meinem Leben geschieht. Egal welche Angriffe es gibt. Es gibt nur den Weg Gottes. Denn auf dieser Welt endet es. Auch unser Leben hier wird einmal zu Ende gehen. Aber er gab uns ja ein Leben, das niemals endet. Und er ist gestorben. Und am 3. Tag ist er auferstanden. Und er ist der Schlüssel, der geöffnet hat dieses Schloss zum Vater. Und dort wartet der Allmächtige auf uns. Gott mit euch segnen. Amen. Halleluja. Lobt sei Gott in Ewigkeit. Amen. Amen. Jesus ist auferstanden, aber Delu stilas. Amen. Halleluja. Delu stilas. Und weil Jesus auferstanden ist, ist dein ganzes Leben gesegnet. Und alles, was du anfassen wirst, was du versuchst zu tun, geschieht unter der Kraft der Auferstehung. Unser Opfer, was wir jetzt sammeln, Seske wird sammeln für den Saal und der Günther für die 10-Jahresfeier. Wenn Jesus auferstanden ist, muss dieses Geld gesegnet sein. Amen. Weil es die Wahrheit ist, was er gesagt hat. Herr, wir preisen dich jetzt für dieses Opfer. Danke, Herr, dass es gesegnet ist, dass du auferstanden bist. Und weil du lebst und lebendig bist, ist dieses Geld, was wir geben, was wir arbeiten, was wir tun, was wir sammeln, es ist gesegnet durch dich, denn du bist der auferstandene Herr. Du bist der lebendige Gott. Lass es eine gute Arbeit tun. Lass es eine wichtige Arbeit tun, dass viele Menschen teilhaben können, das Wort Gottes hören, Gemeinschaft haben und dass die Gemeinde feiern kann. Jesus Christus aus Nazareth. Danke, Herr, dass wir jetzt den Segen aussprechen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Jan, Adonai Christos Gott.
Alles, was du gibst, smunțilesi codolube. Liebe Gemeinde, jeder von euch weiß, wir haben 10-Jahresfeier, Nice Devleske. Danke, danke, große Ehre. Tu me želim sjeme deše bersengi bučije velakane ko sam kangeri. Was feiern wir? Soski pači žaldi. Wir feiern, dass Jesus Christus 10 Jahre, Amen. Geras pači od Jesus Christus deš berš. aber an der Kolofuroi. Es ist in dieser Stadt. Seit 2000 Jahren Meine Gregedui zera berš. probieren die Menschen, Zumaveni manusha. Jesus Christus zu erklären, Te peren vorbeța. Zu ergründen. Jesus Christus. Te lașaren gindura o te hacharas les valisa. Die letzte Zeit waren so viele Dokumentationen über Jesus Christus. Put na așera za do te vevo. Da si cavena de gojaver catare luma bușolpe. Sosimito Cristo. Und viele Meinungen. Da puta da lendejal. Put gindura. Aber trotz all diesen Meinungen und Gedanken Da sacula gindura suscade. E mai gojavera de codote vevo. können sie nichts erklären. Cibirinde vorba te penen la docciacivo. Warum können sie es nicht erklären? Sostar cibirinde penen. Weil es göttlich ist. Penen sostar cadivne stars. Gott kann man nicht erklären. E deves cibiristo te acquieres cade. Gott ist. Che ode si. Wir dürfen sein, weil er ist. Amen. Amen che si svobodo te sam. Da voi si. Und auch Jesus Christus kann man nicht erklären. Da via mare rais cibirinas te acquierinas. Wir können nicht erklären, warum oder wieso. Amen cibirinas te pras cadeva cadesi anda codo. Wir können nur sagen, er ist in meinem Herzen. Amen felic musta te penas. Voi Jesus Christus de mulonilo. Ich spüre ihn. Me hachara. Deswegen müssen wir uns Gedanken machen. Anda conosite maras o shiro te da sabikindo. 10 Jahre Despersh. ist nicht irgendetwas, ist keine Kleinigkeit. Sina varisos. Be varisos te shubestes da 10 Jahre Romani Kangeri 10 Jahre eine Kirche für uns, Roman City. Despersh e Kangeri e Romenge Sitonge. Amenge. 10 Jahre ist mit dem, das Wort 10 Jahre ist schon viel. Kodi vorba korkuri. Despersh ja badosta. 10 Jahre ist, wo wir zusammen sein können. Despersh pušolpeka. Samba babte. Sieme che sloboro te vas ketane. Uns zusammen bedanken können. Te avas pektante na isarasa me ketane. Zusammen ihn loben und preisen Edo können. budinaste pararastes Ihn ketane. feiern können. Pote tas ne sai pa achiv. Was möchten wir noch? Sokamas inke. Dass noch mehr Menschen kommen. Pot me but manusha inke. Dass noch mehr Menschen errettet Pot werden. me bame halleluja. Inke me but manusha. Dass noch mehr Menschen an dem teilhaben, was wir heute gespürt Pot inke haben. me but manusha te kejon. Ja charen kodo some Dass hacharas. noch mehr Menschen die Wahrheit hören Pot me und but sehen manusha te dikeno chachimo. und spüren. Ja charen. Yoko dosio kameno. Deswegen ist auch diese 10-Jahresfeier wichtig. Anta kodosi. Kodi pa achiv sokamas. Kodi deshe pershenki. Weil sie vor 10 Jahren Menschen auf den Weg gemacht haben Ca șutinepe manushanka desh bersh podrom. nach Österreich. Te vre katel de marothem. Sie waren sich nicht zu schade, Te chisas pengete penes na yo kero va chikero. Chirestelinde. hierher zu kommen Ja venkate. und über Christus zu sprechen. Te penet pa Christo. Und auch uns soll es nicht zu schade zu sein, Te via menke. Te nareštile nas. zu investieren Te das amental variso. für das Reich Gottes, Fio raisha kole. dass auch andere Menschen errettet Od werden, via avre manushate. dass andere Menschen Heilung Od bekommen, avre manushate liberim pe te sasto. dass auch andere Menschen von der Wahrheit hören. Od via avre manushate shonen kataro chachimo. Denn Gott hat uns nicht die Wahrheit gezeigt für uns Te odilna feria menke sikada zo chachimo. zu behalten, Od te mukasle za menke. sondern die Wahrheit auszusprechen, Deja avre te penas sakoneske o chachimo. mit anderen zu teilen, Te ulavasko do solas. dass auch sie die Wahrheit Od erfahren. vivo te shonen o chachimo. Dafür ist auch das Fest gedacht, Ande kodosi kodi pace. dass noch Menschen kommen, sich erretten. Od te veni ke manusha kode penaf amen. Und ich glaube, als Christen wollen wir das alle zusammen. Te nek pa chaf o sam cristiano te